45 cm großer Dainichi Kuchaku aus der Linie Omosago Marihiro Kuchaku. Der Fisch ein bisschen, auch so ein bisschen fette Wampe unten dran, so ein bisschen nicht super straight durchgezogen, sondern so ein bisschen zu schwabbelig in meinen Augen. Dabei dann kein Kopfrot, sondern halt weißer Schädel, sehr kahl wirkend. Großes Negativband hier hinten drin, also kein so toller Kuchaku. Untergebracht ET2.